Hast du schon Sticker verteilt? Ich habe keine Sticker und damit Servus, Christi und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Winter mit dem guten Manu. Hi! Wow, ich bin's. War die schnell. Hutsack, darfst du mal ein wenig. Ah, aber mein Krebs nicht. Nein, ich hab den Ford Escort einfach auf Standardlackierung gelassen. Was, hör mal auf hier. Was sind denn das für Dinger? Sag's dir. Das sind Riesendinger, du. Riesendinger. Ich bin gespannt, wie sich der Golf fährt, der ist nämlich richtig scheiße. Schund? Ja. Was hast denn du für einen Antrieb? Puh, ich bin mir grad gar nicht sicher, aber ich glaub Front. Okay. Weil mit dem Allrad war gar nix gegangen. Tu dich nicht durch. Ah, Scheiße! Ah, da geht er ab. Ja, ein Frontler. Boah! Alter. Checkpoint verpasst. Hä? Vielleicht. Ja. Ich komm schon wieder. Ja, ja. Das zeigt nicht ein. Das kriegen wir schon. Tu mir nicht ein. Was, den ersten Checkpoint, den allerersten, gleich einmal vorbeifahren, aber so brutal, dass er ja, weißt aber, dann weißt aber, dass es heute schon wieder gut angeht. Schön, da freu ich mich aber. Ja, das muss heute eh gut angehen, weil ich hab einen Stress. Ich weiß schon, du hast Stress. Heute ist schon Sonntag, zur Info. Heute ist Sonntag, weil irgendwie das ganze Wochenende haben wir nicht zum Aufnehmen gekommen. Problem ist, der Manuel hat jetzt Stress, weil er morgen in Urlaub ist. Genau, das heißt, ich muss noch mindestens zwei Forza-Videos für euch fertig machen. Fühlt euch geehrt. Ich hab's ihm auch schon angeboten, dass ich mach, aber er mag nicht. Na, die mach ich schon. Ah, macht der Mann schon. Also ich hab wirklich heut gar keine Zeit mehr, weil das ist noch, dann müssen wir noch von der Tati das Auto zum Lackierer fahren, weil ja. Rosti und so. Rosti? Und ja, irgendwie ist dann der Tag, glaub ich, so schnell um, dass ich mit dem Schau nicht zusammenkomme. Das kann schon passieren. Formel-1-Rennen ist noch. Der große Preis von Silverstone. Ja, das kommt auch noch dazu. Apropos großer Preis von Silverstone. Ja. Manuel. Ja, ja, ja. Strittiges Thema. Ja. Wie fandest du das erste Sprint-Qualifying, Sprintrennen in der Formel 1? Irgendwie cool. Schon. Ja, weil du auf kurze Distanz wesentlich mehr riskierst. Und das hat man gemerkt. Ja, sie sind schon auf Anschlag gefahren. Das hat man gemerkt. Also sehr viele Fahrer sind auf Anschlag gefahren. Ja, vor allem Verstappen sei Brems muss brennen, weil anders geht's nicht. Ja, weil sonst geht's nicht. He's on fire! Steht er am Start. Oh je. Überall da schon Funken raus. Denkst du so, na gut. Reifen schmilzt nicht. Nee, der kann da ab. Deswegen wollte er so schnell wegfahren, deswegen war er so schnell. Ah, fick dich doch. So. Was los, mein Jung? Ich wollt Kurven wieder ganz super nehmen und hab einen Checkpoint nochmal verpasst. Was machen du? Sonst war ich jetzt 10. Ich komm schon wieder. Ja, ja, hier, nächstes Jahr mal. Bolek. Ist vielleicht nicht so easy, dass ich da den ersten noch erwische, ich möcht's nur gesagt haben. Ja, ich krieg aber keinen mehr. Ja, ja, das ist mir durchaus bewusst, weil man zweimal den Checkpoint verpasst, dann ist's vorbei. Aber jetzt bin ich innen und bin vorbei, aber schiebe den Band rein. Das hat sich sogar gereimt. Juhu! Juhu! It's me, Mario! War richtig schlechter Einstieg. Na, für mich passt's, ich hab einen Sieg geholt. Locker, easy. Ah, das war jetzt nicht gut von mir. Sagt die, aber das war nicht gut von ihm. Du hast auch deine Berechtigung dabei zum sein. Haut nicht ab. Haut nicht ab. Weiß nicht, hast du das schon mitgekriegt? Du weißt doch noch die Szene, Russell gegen Sainz. Ja, hab ich schon mitgekriegt, die verfluchten Strafen mit ihren geschissenen. Ja, weil er drei Plätze Strafe gekriegt hat fürs Rennen. Ja, du weißt aber schon, dass der Sainz hinter dem Russell war und außen überholt hat. Eigentlich ja. Also. Und eigentlich hätte er auch mehr Platz gehabt. Ich find, der Sainz ist ein bisschen zu weit auf einmal nach innen gerückt. Erstens das und zweitens heißt's, der, wo im Flügel vorn hat, dem gehört Kurven. In dem Fall der Russell. Ich weiß jetzt, zur Zeit han Stewards irgendwie so pingelig? Is das pingelig? Die machen den Sport kaputt. Ein wenig komisch. Das is wie wenn ein Schiri bei jedem Ballkontakt, bei jedem Körperkontakt zwischen zwei Spieler pfeifen tät. Ja, genau, so kannst du es vergleichen. Es macht's eigentlich nur kaputt. Es war die letzten zwei Rennen schon so seltsam. Ja. Gut, dass du nicht mehr Beschleunigung hast wie ich. Ich fühle mich geehrt. Geerdet, ja, geerdet fühle ich mich auch. Geerdet? Au! Irgendwie hab ich damit gerechnet. Ja, ja. Ich muss das mal ein bisschen in Runden fahren, weil sonst ist es aus. Boah! Das war knapp. Ja, scheinbar. Danke. Scheinbar! Da noch ein wenig! Können wir schon viere? Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh. Oh, in Golf Tschüss, KI. Der hat's grad vor mir überschlagen. Das ist gut. Oh ja. Ah, da ist mein Auto nicht gemacht für die Strecke, das kenn ich schon. Au. Aber du stößt dich grad auch ein wenig tot schon da. Ja, schon ein bisschen. Das ist der VW-Spirit. Aha. Hey! Hallo. Keine Berührung, sonst gibt's drei Gridstrafen. Na, 10 Sekunden. Hä? KI macht jetzt die La Bomba? Wirklich? Ja, ja. Ah, das ist gut. Zwar kleine, winzig kleine, aber sie haben da täuscht. Ich muss jetzt einen Punkt finden, wo ich schön mit dem Auto drüber fahren kann, weil sonst Ja, ja, du verstrahlt's mich da noch. Den Punkt hab ich auch noch nicht gefunden. Nein, jetzt hab ich ihn erst recht nicht gefunden, bin immer zu überschlagen, bin zu überschlagen. Blablabla. Kleiner Geld, flieg, flieg, kleiner Golf, flieg. Kleiner Geld, flieg. Kleiner Geld. Dräng mich nicht an! Nicht? Sauvieh. Hast du Winterreifen um? Ja. Ah, ich nicht. Ich schon. Ich habe die Serienreifen draufgelassen. Serie. Serie. Serie Montana. Kauf mir eine neue Husqvarna. Okay, da sagen die Leute, du spinnst nicht. Oh, hier und da. Ich will einen Tag drauf sagen. Okay. So, jetzt noch einmal da drüber. Ja, das volle Risiko fahr ich jetzt auch grad. Und es geht in die Hosen. Nein, es geht noch. Einmal überschlagen und weiter geht's. Passt, perfekt. Hallo. Was ist denn bei dir los? Ah, jawohl! Ah, ist das schön. Wirklich. Hallo, KI. Ja, Manuel, spiel ein wenig mit ihm. Ja, ja, ich spiel mehr mit ihm. Dann komm ich auch noch vorbei. Wenn's gut läuft. Ich muss schauen, dass ich selber noch vorbeikomm. Schubst nicht Banden oder so? Nicht auch noch vier. Nein! Ja, noch nicht erwischt. Schade. Kannst du meinen anschauen? Na, bitte nicht. Verschone uns. Der Herr, er wollte so etwas nicht. Für sowas war das nicht gedacht. Oh, juckt's in der Nasen. Wer übrigens noch mehr Rennspiele mag, auf Twitch hat's jetzt Formel 1 Stream gegeben. Gibt's vielleicht auch regelmäßiger und auf YouTube kommt vielleicht auch noch ein bissel was dazu. Oh, leck mich in den Arsch. Manuel. Vielleicht. Irgendwann einmal. Da brauchen wir Zeit. Zeit und Geduld. Und ganz viel Liebe. Ja, sagt mir selber, was wir das Wochenende Zeit haben. Jetzt ist Sonntag, 10 in der Früh, und wir nehmen Forza auf, obwohl ich sie um 10 in der Früh schon fertig geschnitten haben sollt. Laut meinem persönlichen Zeitplan. Genau. Ja, gut. Bei mir ist jetzt Juli auch noch ein wenig stressig. Weil ich muss jetzt auch noch ein paar Einkommensteuern abgeben. Immer diese Steuerarbeit. Ich hasse es. Bin zwar größtenteils fertig, aber trotzdem. Der is kort! Ja, da kemmen die guten Reifen wieder vierer. En Straßenreifen? Ja, kennt man's wieder. Na, ich glaub, ich hab einfach mehr Höchstgeschwindigkeit wie is. Also. Ganz simpel und einfach. Simpel. Simpel as fuck. Ich bin gespannt auf das letzte Event, was ma heit fahren, also im Winter. Ja. Mit dem Porsche. Da hab ich ein kleines Experiment gewagt. Na. Da bin ich mit Rennreifen unterwegs. Gut. Na, da, ja, Winterreifen. Nein, nicht. Ja, noch so 5 Minuten Probe gefahren, er fährt sich wie Sau. Also brutal gut. Wie fuck. Also das kann wirklich ein kleiner Überraschungspunkt werden. Na, weil sonst war ich auf die Leistung nicht hingekommen, sonst bin ich bei 980 gewesen. Da hab ich mir, geh, scheiß die Wand an, das testen wir jetzt, ob das geht. Ja, 998 schon hingebracht. Nein, ich nicht. Aha. Ich glaub, ich bin bei irgendwas mit 996. Aber ja, ich hab en neuen Turbo eingesetzt. Ansonsten war's auch nicht gegangen. Ja, das hab ich nicht da. Das mag ich aber auch nicht. Motorwechsel, Turbowechsel. Ich mag aber das Standard lassen. Nein, Standard war ich auch nicht hingekommen. Sag ich dir, was ist. Und ich hab Tati aussuchen lassen. Porsche? Ja. Hast du halt so viele Möglichkeiten gehabt? Ja. Schau. Hallo, ja, Geld wie Sand am Meer. Ja, nein, ich hätt jetzt mal direkt von den Modellen her, die wo zu so einer Leistung fähig sind. Ja. 10 Autos. Ja, ungefähr. Okay. Ja, ich hab ein paar fertiggetunte gehabt, die wo ich nicht verändern wollt. Für die, wo ich gewusst hab, dass sie gut sind. Aber hab mir dann einen rausgeschnibbelt. Rausgeschnibbelt? Mei Leute, die KI, die holt mich auf. Ah, du? Hallo, Mando. Hallo. Mahalo. Der hat ein ziemlich langsames Beschleunigungspotenzial. Das ist, ja. Für so Katz. Für so Katz. Für so Miezekatzchen. Miezekatzchen. So, locker Erster. Schaffst du's noch? Jo. Oh, Zeitspoiler. Der Gulf! Zeitspoiler noch runnergerissen. Oh, Zweiter. Schön. Locker, easy gewonnen. Sí, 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 muy, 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 muy bien. Ah, lecker Pasta. Lecko Pasta? Lecker Pasta. Apropos Pasta. Jungs, das war's. Ah ja, stimmt. Jungs und Mädchen, wollen tolerant sein. Er, sie, es, wir. Wir haben's geschafft. Ja, dann sind wir durch. Und ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen. Liken, hypen nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Mir fällt grad auf, das ist eine gute Musik, die wo da im Hintergrund läuft. Oh. Jetzt versteh ich's.